I pray that I won't need a doctor, generally. But yeah, I think luckily I never needed a doctor. But I think there are a couple of international doctors. Also beim Arztin, zum Beispiel in Ilmenau, es ist immer, dass die Schwestern da, also wenn du einen Termin machen möchtest, sie sprechen kein Englisch normalerweise. Und dann ist es ein bisschen schwer. Also es ist immer so, dass jemand dir helfen möchte. Aber also, wenn du in deinem Land das allein machst, dann ist es wie, ja, nein, wieso kann ich hier nicht? Aber ja, passt. I have some friends, I think they cried in the doctors because they couldn't speak the languages and it was really stressful because I think people get also frustrated when you cannot speak the language and they reflect these frustrations to you and then there is nothing you can do. So you're sick and you cannot speak the language and you just break down, I think. So yeah, luckily I didn't have an experience, but but now I think I can handle it because my German is better also. The first contact point if you need medical treatment is the general practitioner in Germany. And he decides if you need a specialist or not, or if you have to go to hospital. Yeah? And to find this general practitioner or also the specialist, we offer you a special search tool. It's called a Barmer Doctor Finder. And you have there also the possibility to find English-speaking doctors. That's very important for international students. Yeah? That they can talk to the doctor in their language so that they can understand each other, and that's very important. And we also support you with an English service hotline. Sehr wichtig ist, einen guten Hausarzt finden, weil hier das Gesundheitssystem ist komplett anders als in Brasilien ist oder andere Länder, weiß ich auch nicht, aber das kann auch sein. Ich recherchiere viele auf YouTube. Das gibt viele hilfreiche Videos und so weiter. Google ist voll mit Informationen. Wenn du etwas nicht weißt, es gibt auch Facebook-Groups von verschiedenen Ländern. Ich kann nur auf Brasilianer-Gruppe sagen, aber es gibt viele Informationen dort. Und ja, sei nicht beschämt zu fragen und ja. Ja, wenn es dann um Ärzte geht, man wird ja doch mal krank, es ist immer schwierig, einen Arzt zu finden, Allgemeinarzt, Facharzt, dass man dann gemeinsam schaut, telefoniert, irgendwo einen Termin zu bekommen. Die Behandlung ist nicht teuer, weil man schon krankenversichert ist. Auch wenn man auch privat versichert ist, ist es so, dass man alles zurückbezahlt bekommt von der Krankenkasse. Von daher, ich würde sagen, da muss man keine Angst haben, zum Arzt zu gehen. Und man muss sich eher vielleicht jemanden suchen, der ein bisschen Deutsch versteht oder ihnen erklären, ich will einen Termin haben. Da muss man auch wissen, dass jeder Arzt seine Sprechzeiten hat. Damit muss man sich rechnen, dass wenn man zum Arzt geht, dass man nicht schnell sofort behandelt wird. Man muss mal im Warteraum bleiben und dass man einen Termin kriegt und dass er dann dauern soll. Das muss man wirklich wissen. It's good to know that you have the health insurance card, like I mentioned. With this card you can go to every doctor, to every dentist, to every hospital, and the treatment is invoiced directly via this card with your public health insurance. So you don't have any own costs. Sometimes, for example, at the medicine you have to pay at least €5, but to a maximum from €10. So that's the maximum risk you have, and these co-payments you can get back from your public health insurance. So you can be sure with the health insurance card you get every treatment you need without any limit, any upper limit and no time limit. Yeah. And to get this card it is important to send a passport-sized photo to the public insurance so that we can activate and create your card, so that you have this card
very fast and very quickly when you arrive here in Germany. So if you need a medical, you go to your doctor. If you are ill or there's something with you, you will get a receipt from the doctor. You go with the receipt to the pharmacy and get your medical, and you will also have a little bit costs, a little co-payment, like we say, between 5 and 10 euros. And then you will get your medicine. Also es gibt ein Angebot von dem Studierendenwerk, also psychologische Beratung. Also es ist nicht nur psychologische Beratung, aber die können dir zum Beispiel sagen, du kannst zu dem Arzt gehen, also einfach mal Nummern oder Namen von irgendwelchen Ärzten oder von irgendwelchen, was weiß ich, ärztliche Sachen. Die können dir wirklich eine Liste von den Sachen geben, die du wirklich brauchst. Und der Arzt, der gibt schneller Termine oder sowas. Und es gibt sogar eine Stelle, wo man anrufen kann, damit man schnell einen Termin bekommt sogar. Ich glaube, das könnten sie machen. Und das sollte man wahrnehmen.